Gedanken eines Erwerbslosen ein paar Tage vor dem Termin im Jobcenter. In ein paar Tagen ist es mal wieder soweit. Es wird mir mal wieder aufgezeigt, dass ich alles falsch in meinem Leben gemacht habe. Es war falsch, in die Schule zu gehen. Und erst recht war es falsch, in der Schule aufzupassen und etwas zu lernen. Ich höre heute noch die Gesellschaft rufen, lerne etwas, viel, damit du mal ein Auskommen hast mit deinem Einkommen. Und genau das habe ich getan. Mit guten Noten von der Schule in eine Lehre und auch mit guten Noten bestanden. Ich habe sogar Glück gehabt und wurde noch für ein paar Jahre übernommen. Und so fing ich an, mir mein Leben aufzubauen. Ich dachte noch so bei mir, alles richtig gemacht. Aber die Sachbearbeiter des Jobcenters erklärten mir seit Jahren etwas anderes. Umschulung, Weiterbildung, selbst die richtigen Schreiben von Bewerbungen und das Lebenslauf lernte ich ab, jedes Jahr aufs Neue. In einem langfristigen Erwerbsarbeit brachte mich das alles nie. Ich zog die Jahre ins Land. Vergessen waren meine guten Noten, die Schule, vergessen die gute Ausbildung und Weiterbildung. Ja, selbst die paar Jahre Berufserfahrung wurden mir aberkannt. Alles, was ich machte, war laut meines Sachbearbeiters falsch. Und jetzt ist es wieder soweit. Alle 6 Monate wird Kontrolle zitiert, wo über die Bemühungen in Erwerbstätigkeit zu kommen, kommentiert berichtet wird. Bewerbungen können es nie genug sein. Und auszusetzen an der Bewerbung ist auch immer etwas. Immer ist man selber schuld, immer ist es ein Versagen. Immer hat man alles falsch gemacht. Sie erklären einem das Leben und bestrafen einen, wenn man sich nicht zu einem Ja sagt, mit dem Entzug der Existenz. Heute kann man nichts mehr richtig machen. Verlierer sind immer die auf der anderen Seite des Schreibtisches. Sie sind es, die alles falsch gemacht haben in ihrem Leben. Sie sind es, die doch selber Schuld an allem haben. Heute weiß ich, was ich falsch gemacht habe. Ich bin erwerbslos geworden und habe damit das Recht verloren, als Mensch behandelt zu werden.